Video. Heute sind wir in Paris, aber das habt ihr wahrscheinlich schon in meinem Vlog vorgesehen. Ich kann das sonst hier oben verlinken. Ich habe zwei Vlogs sogar. Wie ihr seht, bin ich heute nicht allein. Und zwar bin ich mit meiner Geschwister da, mit meiner Schwester, wie heisst sie? Joel. Und mit meinem Bruder. Sedi. Gut. Und ich habe gedacht, ich mache heute mal so eine Challenge. Und zwar, wer mich besser kennt, weil es sollte eigentlich ziemlich ausgewogen sein, weil mich beide ja praktisch gleich lang kennen. Also ich tue zuerst die Frage fertigstellen. Und wenn ihr sie wisst, dann macht ihr so mit der Hand. Mach mal ein Beispiel, Sedi. Gut. Und der, was es zuerst macht, der darf es dann sagen. Fangen wir einfach mal an. Was war meine erste Übernahme, als ich klein war? Babette. Nein. Nein, scheisse, warte. Museli. Ja. Museli. Sie war Mamsell. Ah ja, stimmt. Was ist meine Lieblingsgumpfi? Epe. Ich bin da drauf. Epe. Ich hätte ja gesagt. Ja, das hätte ich jetzt auch zuerst gesagt. Wie hat mein erstes Kuscheltier geheißen? Tiger. Tati. Tati. Ja, das war der Hase. Der Tiger war nicht mehr. Nein. Ah. Ah ja, stimmt, der Tigi ist Ja, genau. Welche Farbe hat meine Zahnbürste? Oh, fuck. Grün? Nein, nicht grün. Ja, fast. Nein. So. Ah, es ist Türkis. Ja, Türkis. Was habe ich für eine Schuhgröße? 38. Ja. Was ist mein Lieblingstier? Scheiße, Katze. Gut. Scheiße, ich hätte gesagt Hase? Nein, Katze. Von welcher Band bin ich mal Fan gewesen? One Direction. Ich habe gleichzeitig gedruckt, aber gleichzeitig gesagt. Ja. Nein, ich habe es nicht gecheckt. Was bin ich für ein Sternzeichen? Nein. Wassermann? Nein. Oh, Krebs. Nein, das bin ich. Komm schon. Warte, was ist mein? Es ist ein Tier. Wieder. Nein, das habe ich schon gesagt. Kommen wir schon, es hat 4 Buchstaben. Steinbock. Ah, Stier. Ja, gut. Ah, scheiße. Okay. Wo bin ich als Kind verloren gegangen? An der Kilby. Ah. Wie viele Abonnenten habe ich zurzeit jetzt? 319. Ja. Ich schwöre. Ah. Was ist meine Lieblingsschuhmarke? Vans. Ja. Was hast du gesagt? Nike. Nike? Ja, habe ich Nike-Schuhe? Ah, ja, ich weiß auch nicht. Ja. Vans. Wie lange gehe ich schon ins Hip-Hop? 4 Jahre. Nein. 3 Jahre. Nein. Was? 5 Jahre. Ja. Wie viele Jacken habe ich jetzt in Paris gekauft? 3. Nein. 2. Ja. Oh Mann, ich verliere. Ich weiss sogar welche, glaube ich. Die Jeansjacke. Ja. Und die Nike. Nike. Ja, genau. Was ist bis jetzt meine schlechteste Note? Ich darf beide schätzen, wer näher ist, hat den Punkt. Was hast du? 1. Nein, ne? Das ist meine schlechteste Note. Was hast du? Sagen 1,8. Das ist genau 1,8. Ein 1,8 habe ich in Mathe und in Englisch gehabt. Das ist ja ordentlich krass. Das ist richtig scheiße. In welchem Monat ist mein erstes Video rausgekommen? Scheiße. Dezember? Nein. Februar. Ja. Mann, scheiße. Wieso weißt du das jetzt? Ich habe nachgerechnet. Du hast, glaube ich, vor 2 Monaten erstellt. Aber der Mai zählt nicht mehr dazu. Erstellt? Also mein Account erstellt habe ich im 2016. Ja schon, aber das erste Video hast du vor 2 Monaten gemacht. Gescheit. Was ist meine Lieblingsstadt? Paris. Nein, beide falsch. Ich gebe einen Tipp, sie ist in Amerika. Hollywood. New York. Nein. Ah, stimmt. Las Vegas. Nein. Was? Los Angeles? Ja, Los Angeles. Ja gut. Aber ein Günscho. Welche Farbe hat mein Portemonnaie? Kein Plan. Stadt Spanien. Nein, das ist mein altes Portemonnaie. Ehrlich? Schwarz. Ja, schwarz. Ja, schwarz, ja komm. Sie hat den Punkt. Das wievielte Mal bin ich jetzt irgendwo geflogen? Oh, scheiße. Also, ja, Heimflug und so zählt nicht. Also, angeflogen? Einfach geflogen. Da auf Paris zählt das einmal. 5-mal. Muss ich jetzt selber überlegen. Mal. Paris. Wien, Paris, Paris, Türkei. Amerika. Nein. Türkei. Du bist zweimal Paris. Also Paris, Paris. Wien, Türkei, Paris. Amerika und Paris. Eben, ich habe recht. Nein, Wien fünf. Ja, das ist fünf. Nein. Paris, Wien, Türkei, Amerika und Paris. Nein, du bist nochmal geflogen. Wo bist du? Nein. Nein. 100 Pro. Nein. Ich Mami, bin sie ist noch viermal. sie ist nochmal irgendwo hingeflogen, oder? Nicht. Ich bin auch noch viermal. Jetzt ist es auch lustig. Wie heisst mein letztes Video? Mara Haare. Yeah, boy. Ah nein, Moment, Moment. Mari, ich stell dir Haare Jetzt ist der Vlog. Paris-Vlog. In dem Sinn. Ja, aber jetzt da. Das, wo ich, Ich schneide ihre Haare ab. Nein. Maras Haare schneiden. Nein. Ich weiß Schneide es. Ich Haare. schneide ihre Haare. Fast. Haare Haare abgeschnitten. abschneiden. 20 cm. Das ist auf dem Thumbnail, das weiß ich. Ich schneide ihre Haare. Nicht ihre. Ich schneide. Maras Haare! Sag wieder Haare Ich ab. schneide Maras Haare. Ja, ich glaube. Ich schneide mal. Ja. Wer hat jetzt? Es hat beide den Punkt. Beide haben den Punkt. Wie hat mein erstes Haustier geheißen? Jimmy. Ja. Hättest du nicht gewusst? Hättest du auch Chill sagen, theoretisch. Ja, aber Jill war dies gewesen. Ja gut, das stimmt. Wie heissen meine Kollegen in der Schule? Zählen mindestens vier auf. Okay. Alle, Lukas. Adi. Alle. Alle, Adi, alle, Adi, Lukas, alle, Lukas. Icy. Fuck! Ich glaub, sie Ja, hat sie hat sehr viel. Geil. Welches Video hat bei mir am meisten Aufrufe? Also Klicks. Das erste. Ja. Welches Lied kann ich auf dem Klavier? Ich habe doch keine Ahnung, wie das heisst. Ich weiß auch nicht, wie es heisst. Ja, sing's mal laut, sing's mal laut. Wir wissen nicht, wie es heisst. Ja, Es heisst Amelies neue Welt. Oder wie heisst die? Warte, warte, warte. Amelies fabelhafte Welt. Yeah. Yeah! Sieht man das? Wie heisst die Person, die ich getroffen habe in Paris? Nathalie Celine. Ja. Was soll ich das wissen? Die nächste Frage ist, welche Frucht esse ich jeden Tag? Also in der Ferien nicht, aber... Äpfel. Ja. Du hast Banane gesagt, das ist Äpfel. Ich esse jeden Tag Äpfel in der Schule. Vor was habe ich am meisten Angst? Es gibt zwei Spinnen. Okay, stimmt. Was wäre das andere? Klaus, keine Ahnung. Hören. Ja, stimmt, das auch. Das stimmt auch. Was noch? Hören. Nein. Ich kann nicht mehr Würmer sammeln, die Mühe heimbringen. Das stimmt. Dunkelheit. Ja! Du hast von Dunkelheit Angst, von circa gar nicht. Doch, wenn ich alleine muss heimlaufen. Ich habe Angst, dass... Ja, aber es hat nichts mit Dunkelheit zu tun. Doch. Es hat mit Wenn's alleine zu tun. Nein. Wie lange habe ich jetzt Zahnspange gehabt? 2 Jahre. Nein. 1 Jahr. 4 Jahre. Nein. 3 Jahre. Ja. Ah, komm. 3 Jahre. Was sage ich typisch fast in jedem Video anfangen? Hallo zusammen. Hallo zusammen. Nein, nicht so gemeint. Das sage ich Abonnieren, jedem. lass ein Like da. Abonnieren. Nein, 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 nein. Etwas Also. typisch ich sage. Das ist jemand da und zwar Joel. Nein, aber es könnte auch sein. Aber ich sage das in fast jedem Video. Das hast du in jedem Video. Ey, warte, nein, ich weiss nicht, wie es heisst. Heute haben wir mal etwas anderes. Ja? Heute? Ist mal Heute ist ein neues Video. Ein anderes Video. Willkommen Ist mal ein zu einem anderes Video dran. Nein? Was? Soll ich sagen? Heute mal wieder mit einem neuen Video. Heute, ich mach mal etwas anderes. Heute mach mal etwas anderes. Ja, so, aber nicht was ich mache, sondern Heute mach mal. Nicht, was ich mache. Heute gibt's Heute wieder sind mal wir mal ein noch etwas anderes. Heute bin ich noch mal noch etwas anderes. Ja. Aber eigentlich hat Joel doch. Demonstrieren. Doch, sie hat schon bekommt sie einen gehabt. Punkt. Ja, aber ich mag mal auch sagen, dass heute ist mal etwas. Ja, aber du sagst auch nichts willkommen. Ist egal, kannst du mir mal Ja! Aber das sage ich in jedem Video. So, das ist jetzt mit meinem Video. Ich weiss jetzt nicht genau, wer gewonnen hat, aber ich blende es euch sicher irgendwo da unten ein oder ihr habt es jetzt mitverfolgt. Dann sie abonnieren und lasst ein Like da. Bei 100 Likes, dann... Jetzt zum zweiten Teil. Dann kommen wir dann noch zum Jeder, der das sieht, muss es liken. Gut. Dann kommen wir zu meinem letzten Video und dann kommen wir zu meinem random Video. Dann bis Sonntag. Tschüss!